Paul Flemming, zur Zeit seiner Verstoßung Ein Kaufmann, der sein Gut nur einem Schiffe traut, ist hochgefährlich dran, in dem es bald kann kommen, dass ihm auf einen Stoß sein Ganzes wird genommen. Der fehlt, der allzu viel auf ein Gelücke traut. Gedenk' ich nun an mich, so schauret mir die Haut. Mein Schiff, das ist entzwei, mein Gut, ist weggeschwommen. Nichts mehr, das ist mein Rest, das machet kurze Summen. Ich habe Mühe und Angst, ein anderer meine Braut. Ich, Unglückseliger, mein Herze wird zerrissen. Mein Sinn ist ohne sich, mein Geist zeucht von mir aus. Mein Alles wird nun nichts, was wird doch endlich draus? Wär eins doch übrig noch, so wollt ich alles missen. Mein teuerster Verlust, der bin, selbselbsten ich. Nun bin ich ohne sie. Nun bin ich ohne mich. Nun bin ich ohne sie. Ich dunge-